Also, mein Name ist Hans-Rudi Alabach. Ich bewirtschafte zusammen mit der Marianne und unseren zwei Kindern den Landwirtschaftsbetrieb hier in Rumischberg. Vor 2 Jahren haben wir ausgesiedelt. Im Baurecht haben wir einen Stall gebaut für 55 Kühe plus das Jungvieh. Dazu haben wir noch ein Wohnhaus gemacht, wo unsere Familie drinnen wohnt, mit zwei Lehrlingen, die bei uns angestellt sind. Durch das, dass wir zwei Fahrsilos haben, haben wir einen Mischwagen gesucht, der selber befüllen kann. Ich bin Fan von liegenden Walzen, weil die Mischqualität dünkt mir am besten. Und da ist der Storti-Mischwagen mit einer Fräse hinten dran ist für mich in Frage gekommen und wir hatten vorher schon so einen gehabt, der hat sich sehr bewährt. Man kann sehr exakt rausfräsen. Er tut nichts lockern, sondern sauber rausfräsen. Wir haben eine gute Mischqualität und sehr gutes Handling. Man kommt sehr gut Schlag, weil bei uns tut nicht nur eine Person rausnehmen, sondern drei, vier. Und da ist es wichtig, dass das alle Leute schnell begreifen. Wir haben einen 80 Pferde Traktor vor dran, der mischt. Auch zum Rausfräsen geht das sehr gut. Und effizient und schnell. Und das sind wir mit dem Storti. Wir machen alle Tage eine Mischung für die Kühe. Im Winter kommt nachher eine Mischung noch für Gustkühe dazu, die vor allem aus Dürrfutter besteht. Und jetzt haben wir ein bisschen grösseren genommen, im Hinblick, man weiss nie, was die Zukunft noch bringt. Und auch der Service von der Firma Odermatt, es ist nach für uns. Auf der Autobahn ist man schnell dort. Und auch der Kontakt zu der Firma Odermatt ist sehr gut.